Tschau zusammen und herzlich willkommen! Wir sind gleichzeitig auch gleich live. Wie ihr wisst, ist das immer eine gute Geschichte. Es ist ja so, wir haben jetzt gerade im Livestream ein bisschen Bullshit gemacht mit Paint. Und wir machen einfach kurz ein Recap, wie wir das gemacht haben und was und wie und wo. Und du kannst ein bisschen zum Fridolin schauen, gell? Du schauen, dass es ihm gut geht. Und also, würden wir doch gerade anfangen mit dem ersten Bild. Szene 1, jawohl. Das ist das erste Bild, das wir haben bearbeitet. Der Töbel mit einem goldigen Licht. Wunderschön. Nachher, das von einem Greenscreen ist, und ich gedacht, ja, machen wir da, machen wir da. Wo passt das Grinsen am besten? Und ich mir gedacht, ja, gehen wir doch mal zur Schlägerei her. Wunderbar. Ja, das, nein, kannst du schön was dazu sagen zu der Nein. Gut. Und er immer denkt, der passt unbedingt, der ist glücklich, der Typ. Der Typ ist so glücklich, der gehört zu einer Frau. An der Seite von einer wunderbaren. Seht ihr das? Seht ihr das? Man sieht es einfach nicht, dass es bearbeitet ist. Wo sieht man, dass das bearbeitet ist? Sagt mir genau wo. Ihr werdet keine einzige Veränderung von Struktur finden. Gutes Gefühl. Das ist von den UFOs. Ja. Also, dann haben wir gedacht, der Döbel hat schon immer mal wollen, bei einem Kiosk arbeiten. Und dann haben wir gedacht, ja, diesen Wunsch erfülle ich ihm hier. Wunderbar. Oh, der sieht aus wie so einer von GTA. Ja, es geht wirklich viel zu viel animiert aus. Das Problem war, die Hang von ihm war in seinem Gesicht gewesen, also haben wir einen Hang müssen einfügen, wenn wir ihm sein Gesicht einfügen. Und das war zufälligerweise die Hang vom Papst gewesen. Kommen wir zum vierten Bild. Und das wäre der Papst! Was? Nein, nicht einmal der Papst. Er ist nicht der Papst. Er ist der, der bei den Wasserrutschen sagt, ja, halt, geh, halt, geh. Und hier sagt er jetzt gerade halt mit einem Smiley, das breiter ist als der Ozean. Und nachher haben wir aus einem Foto, wo hier der dabei ist, aus diesem Foto haben wir gesehen, dass der so ein bisschen unsicher ist und aussieht, wie er etwas angestellt hat. Kommen wir jetzt zum fünften Bild, diesmal mit mir. Ja. Das ist eben ein unsicherer Blick gegen hinten, die in einer Vase kaputt gemacht hat. Aber irgendwie Füße ein bisschen der andere Weg. Schön. Also anatomisch lässt sich das nicht so Erklären. klar erklären. Das ist so. Und dann kommen wir zum einem Bild mit Krigi. Wir haben gesehen, er hat sehr, wie sagt man dem? So ein kleiner gehobener, so ein Einen gehobenen Ausdruck, obwohl er die Zähne zeigt. kleiner aggressiver, gleich gehobener so. Gehobenen. Und dann haben wir gedacht, photoshoppen wir den viel früher. So painten. Voilà, das ist das Ergebnis. Ist nicht wunderschön? Ja. Ja. Und dann kommen wir noch zu der Yeet Gang. Wenn ihr wollt, könnt ihr gerne @_YeetGang_ folgen. Dort sind Es geht nicht so. _Yeet.gang_ Sind wir noch eine Webseite, die könnt ihr in Instagram, könnt ihr auf die Webseite drücken, auf der Webseite kommt ihr auf den Link von Instagram. Wir haben ein Gästebuch. Wir haben ein Gästebuch! Ja, könnt doch mal etwas reinschreiben. Ein Koi oder so. Oder endlich mal eure Lieblingsfarbe. Oder Lieblingsfarbe. Ja, das. Ah, ja, kommen wir noch zu diesem Bild. Das ist natürlich nicht bearbeitet. Das ist sein Horn. Aber das Ohr, siehst du, also wenn du nicht achtest, hat er wirklich kein Ohr. Ein Ohr. Ich denke, ich muss mir da noch ein Sixpack aufshoppen, aufpainten und mein Bauchnabel ist hier im Hintergrund auch noch zu sehen. Beim Wegweiser, wunderbar. Und meine Augen sind natürlich am Bauchnabel. Dann sind wir total eskaliert und in der Kriegi und Döbel in einer Umgebung Dingsen, die Saiyan ist. Ist das nicht wunderschön? Der Kriegel hat der Döbel gegessen und sie sind im Zirkus und dort ist der Saiyan. Ja, das wär's gewesen. Merci vielmals fürs Zuschauen und sollen wir noch euch Recherche erklären? Wir sagen untereinander im Neidgang oder weiteren Freundschaftskreis sagen wir Recherche zur Verabschiedung. Und das heisst nicht viel mehr als «Hab Sorge, pass auf dich auf». Tschüss. Tschüss. Wir sehen uns gleich wieder. Wir sehen uns gleich wieder. Das ist alles in einem Wort. Recherche. Und jetzt noch einmal mit euch. Recherche. What does the fox say? Ding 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 ding. Recherche. Und jetzt.